Über d'Öff-Polizei, was ist erlaubt und was nicht. Im stehenden Verkehr darfst du nicht überholen. Das heißt, nicht filtern. Wenn du am Fahren bist und das Auto steht vor dir, dann musst du auch hinter dem Auto stehen. Allerdings, wenn es ein bisschen am Rollen ist, dann darfst du durchfiltern, also darfst du überholen. Das hat die Polizei selber gesagt in einem Video. Dann, was wirklich auch wirklich nicht gut ist, dann nicht einfach irgendwo in ein Parkhaus reinfahren mit dem Töff. Weil vielmals zeigt das Verbotstafel. Ich weiß, es ist scheiße, ich bin selber am Töfffahrer, aber vielmals gibt es vom Parkhaus, wenn es nicht steht, gibt es vielmals auch Veloparkplätze und dann kannst du den Töff auch dort anstellen. Was ich aber auch dir wirklich nicht empfehlen, direkt vor dem Einkaufszentrum beim Eingang anstellen. Schau, es gibt irgendwo Veloparkplätze oder es gibt irgendwo ein einen abgelegeneren Ort. Ich weiß, es ist blöd, als Töff kannst du den Töff doch direkt vorne anstellen, aber lass so Sachen sein. Lass so Sachen wirklich sein. Dann, was ich dir wirklich empfehlen will, hast du das Gefühl, ach komm, geil, ein bisschen Gas aufreißen und ich fahre jetzt schnell, ich fahre jetzt 100, 120 anstatt 80. Da tun so Gespäss wirklich nicht machen. Wirklich nicht. Dort tun so Gespäss nicht machen. Auch bei Kindern durchfahren und Ref-Bumps machen und so, lasst das sein, weil das ist wirklich, die Polizei hat da wirklich keine Freude. Würde ich euch wirklich empfehlen. Ich weiss, es klingt jetzt spielverderberisch, aber bitte ein bisschen slow down. Man kann es geniessen als Fahren, man kann es chillig haben, aber wenn man irgendwie die Leute verärgert, ist nicht, wirklich bitte nicht.